Grüß euch! Auf das Wetter heute, aber der Winter hat einige Spuren im Garten hinterlassen. Deswegen werden wir uns heute ein bisschen kreativ beschäftigen. Los geht's! Ich würde mal sagen, 2 Fliegen mit einer Klappe. Der Baum ist geschnitten und das schaut verdammt nach einem romantischen Lagerfeuer aus. Nicht schlecht. Cool, das ist im Lose entstanden aus Kiwi und Nussbaum. Ein Lagerfeuer ist schon was Feines. Es ist zwar erst Mitte Februar, aber von mir aus könnte der Frühling schon los sein.